Liebe Musikerfreunde, die Welt ist Klang, deshalb musiziere ich, deshalb spiele ich Gitarre, durch die Musik finde ich zu mir selbst. Rob auf seiner Gitarre Robert spielt Gitarre. Er übt jeden Tag fleißig, um sich zu verbessern. Er spielt mit Phil und Miriam zusammen in einer Band. Musik machen macht Ihnen viel Spaß. Danke.